Okay, so ein kulinarischer Stadtrundgang. Welches Thema passt? Lesen Sie die Einträge und ordnen Sie so. Okay, so you read was bedeutet Einträge? Ah, ay, pag sinabi mo ay entregue, parang entrance eh. So En ito, Entries, genau. entry. Genau, okay. Ein Hotel, Imbiss, Restaurant, Schifffahrt, Boottrip, Restaurant, Snack Bar, and Hotel. Okay. Okay, kannst du mal auf Nummer 1, Frau Depp? Es war wunderbar. So gut haben meine Frau und ich vorher noch nicht indisch gegessen. Auch der Service war perfekt. Wenn wir wieder mal in Berlin sind, kommen wir auch wieder zu Ihnen. Indische. So. Hotel o kaya restaurant. Ano yung Imbis, Frau? Snack Bar. Snack bar. Pwede rin siya. Snack Snack Bar is hindi siya restaurant. Oo, Kaya hindi dito, rin siya Indian eh. So, doon, Indish. let's say. Oh, restaurant. Okay, next naman, Spike lang. Nummer 2. Der Kaffee war schlecht, aber die Fahrt auf dem Fluss war interessant. Wir haben viele Informationen über die Stadt und ihre Geschichte bekommen. Ich glaube, das ist eine Schifffahrt. Schifffahrt, genau. Okay, next, Frau. Mein Freund hat mir gesagt, dass der Döner aus Berlin kommt. Ich habe jetzt viele Döner probiert. Aber bei euch in Kreuzberg schmeckt er einfach am besten. Er war fantastisch und die Bedienung sehr nett. Bidin, Ich kann den Bidino. Bedien, ich kann den Besuch in eurem Dönerladen nur empfehlen. Pwede rin. Bidinong, sabi niya. Und die Bedienung sehr nett. And the staff or the service are nice. Recommendable. Ano yung DVD mo? Service or the staff. Service. Okay. Pwede, Frau? Gustavia. Ay, Gustavia. Oo nga. Ay, hotel. Hotel? Pwede ba? May donut. Ay, the Imbis Doner. Cut. Then, I fear is Nummer 4 ist ein Hotel. ein Hotel. That's Swedish. Oh, kasi may buffet. Yes, gusto ko buffet. Okay, here. Nummer 1. Daniel Hüttenruf und seine Frau haben in Berlin zum ersten Mal indisch gegessen. Richtig oder falsch? Saan namin yan hahanapin, Frau? Dito, sa 1. Ay, yun pala yung mga pangalan nila. And her wife, and his wife happened. Das ist richtig. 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 English to. Wait. Ist bewundert Ay, meine Frau und ich vorher before. indisch gegessen. Auf Service wenn wir wieder mal in Berlin sind, kommen wir auch wieder zu Ihnen.
Diba ibig niyang sabihin dyan, Frau? Never Si yet. Daniel, pati yung wife niya, kumain sila bago. Zum ersten Mal Yeah. Indisch gegessen. Mhm. Also, das ist richtig. Mhm. Nummer 2. Susanna Solti sagt, dass sie auf der Schifffahrt viel über Berlin gelernt hat. Das name about Berlin. Oh man, richtig. Richtig, genau. Um, Ay, bakit nilagay ko sa first? Sa richtig. Sabi niya dito, richtig. wir haben viele Viele Informationen über Informationen. die Stadt und ihre Geschichte bekommen. Next set, right? Good Germek, ang sabi niya. Sabi naman niya, einfach am besten. Okay, richtig. Richtig, genau. Okay, next. Rita und Horst Meyer haben in dem Hotel gut geschlafen und sehr gut gefrühstückt. Frühstück is breakfast yun, di ba? Schon jetzt alles. Richtig din po. Sabi niya dito, nein, hier übernachten wir nicht wieder. So no, here we don't Recommend. overnight again, sabi niya, or stay. The room was small and So loud. small and loud. The breakfast buffet was Okay. at 9 o'clock already empty. Empty. The coffee, everything is all really Bad. very bad. Pity. Shade. Madilim. Hindi. Shade is an expression. Sayang, parang ganun. Oo. Parang, So, sabi niya, Shada, wir haben uns auf unseren Besuch in Berlin. So, sayang, we look forward pa naman dun sa ating visit sa Berlin. Sabi. Shada is pity. oo. Parang yun. Pity. So, Pity. here is false. False. So, okay. So, here, yeah. So, alles klar, was wir auf Lektion 6 gelernt? Klar? Alles klar. So, Pero Frau, kailangan namin mag-practice pa dun sa sa saan? lokale, proposisyone. Nakakalito talaga. Meron pa naman mga practice dun sa book, di ba, Frau? Opo. Meron pa ba? O sige. Nalilito pa rin ako dyan. Pero kung ito, madali na tong na to eh. Yung una nating inaral. Ito lang nakakalito itong mga bind na to. Zoom. So, wir fangen jetzt auf Lektion 7. 7 na tayo. So, Ang aga po, 7:43 pa lang. bilis lang yan. So, angekommen, was bedeutet angekommen? Arrive. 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 Meine Fotowand. My Wall-Foto. Hören Sie, warum zeigt Ron seine Fotowand im Videoblog? So, hören wir das. Und
Kapitel 7 Angekommen? Aufgabe 1a und b. Hallo Leute, es ist Samstagmorgen und ich will euch heute mal meine Fotowand zeigen. Meine Freundin Senja hält die Kamera und nachher laden wir das Video auf YouTube hoch. Also, ich stehe hier vor meiner Fotowand. Das hier ist meine Freundin Senja. Hier, auf dem Foto hier. Das sind wir beide. Wir waren noch nicht zusammen, aber ich war total verliebt. Und ich glaube Senja auch. Hier, das sind meine Eltern. Meine Mutter heißt Iga und kommt aus Polen. Alex, mein Vater, ist Deutscher. Aber das heißt nicht, dass ich Polnisch kann. Wir haben nämlich zu Hause nur Deutsch gesprochen. Das hier ist meine jüngere Schwester Katja. Sie wohnt in Frankreich. Da macht sie gerade Urlaub. Sie ist echt sportlich. Hier ist mein kleiner Bruder Chris. Er wohnt noch bei meinen Eltern. Er hat gerade den Führerschein gemacht und fährt die ganze Zeit im Auto von meinen Eltern herum. Und das bin ich als Baby. Das war vor 22 Jahren. Hier, das ist meine Cousine Andrea. Sie ist echt cool. Sie ist ausgewandert. Sie ist in einem kleinen Dorf groß geworden und ist dann irgendwann nach Costa Rica gegangen. Jetzt arbeitet sie da in einem Hotel. Ich weiß gar nicht genau, warum sie weggegangen ist. Ich muss sie mal fragen. Wen habe ich jetzt vergessen? Ach ja, der Typ hier am Klavier. Das ist Peter, mein bester Freund. Er macht ganz tolle Musik, gibt Konzerte. Kennt ihr ihn? Ach hier, das Foto muss ich euch auch noch zeigen. Das ist Atula, mein Nachbar. Er ist super nett und kommt aus Sri Lanka. Genug für heute. Ich wollte euch meine Verwandten und Freunde vorstellen. Ja, ich wollte, dass ihr sie ein bisschen kennenlernt. Ich kann noch mehr erzählen, aber Senja sagt, ich soll jetzt aufhören. Ja, genau. Komm jetzt, wir wollen los in die Stadt. Bis zum nächsten Mal hier auf YouTube. Tschüss! Okay. So, warum zeigt Ron seine Fotowand im Videoblog? Mhm. Weil, Weil, mhm. Weil, mhm. Bibi. Happy photograph is so weil er will, ito. atau other that other people in my family. Okay. Okay, hören Sie noch einmal. Verwenden Sie die Satzteile und ordnen Sie die Sätze zu den Fotos. Okay, so noch einmal. Gawin niyo yung sabi. Kapitel 7 Angekommen? Aufgabe 1a und b. Hallo Leute, es ist Samstagmorgen und ich will euch heute mal meine Fotowand zeigen. Meine Freundin Senja hält die Kamera und nachher laden wir das Video auf YouTube hoch. Also, ich stehe hier vor meiner Fotowand. Das hier ist meine Freundin Senja. Hier, auf dem Foto hier. Das sind wir beide. Wir waren noch nicht zusammen, aber ich war total verliebt. Und ich glaube Senja auch. Hier, das sind meine Eltern. Meine Mutter heißt Iga und kommt aus Polen. Alex, mein Vater, ist Deutscher. Aber das heißt nicht, dass ich Polnisch kann. Wir haben nämlich zu Hause nur Deutsch gesprochen. Das hier ist meine jüngere Schwester Katja. Sie wohnt in Frankreich. Da macht sie gerade Urlaub. Sie ist echt sportlich. Hier ist mein kleiner Bruder Chris. Er wohnt noch bei meinen Eltern. Er hat gerade den Führerschein gemacht und fährt die ganze Zeit im Auto von meinen Eltern herum. Und das bin ich als Baby. Das war vor 22 Jahren. Hier, das ist meine Cousine Andrea. Sie ist echt cool. Sie ist ausgewandert. Sie ist in einem kleinen Dorf groß geworden und ist dann irgendwann nach Costa Rica gegangen.
Jetzt arbeitet sie da in einem Hotel. Ich weiß gar nicht genau, warum sie weggegangen ist. Ich muss sie mal fragen. Wen habe ich jetzt vergessen? Ach ja, der Typ hier am Klavier. Das ist Peter, mein bester Freund. Er macht ganz tolle Musik, gibt Konzerte. Kennt ihr ihn? Ach hier, das Foto muss ich euch auch noch zeigen. Das ist Atula, mein Nachbar. Er ist super nett und kommt aus Sri Lanka. Genug für heute. Ich wollte euch meine Verwandten und Freunde vorstellen. Ja, ich wollte, dass ihr sie ein bisschen kennenlernt. Ich kann noch mehr erzählen, aber Senja sagt, ich soll jetzt aufhören. Ja, genau. Komm jetzt, wir wollen los in die Stadt. Bis zum nächsten Mal hier auf YouTube. Tschüss! Okay. So, Rons Mutter heißt Iga. Is from Poland. F. Poland. Und kommt aus Poland. Peter ist Peter is yung best friend niya. Musiker. Musiker, genau. Musiker. Mhm. Okay. Katja wohnt in Frankreich und Costa Rica. Ay, Sri Katya, hindi. Hindi si Katya. Katja Sportlich. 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 Rons kleiner Bruder Chris Ayan. Ayan si Chris. Schein. Ist Führerschein. hat gerade Rons Wala pa. Cousine Andrea As Andrea, basta bebe. Is na Costa is angewandert. ausgewandert. Was bedeutet ausgewandert? Parang lumaki na siya doon. Oo. Ano ba yung Race. raised na siya doon? Race. Atola Rons Nachbar, From Sri Lanka. It's from Sri Lanka. Sri Lanka. Genau. Ano Führerschein? Führerschein License. license. Driver's license. Führerschein. Okay, good. Okay, wo leben und arbeiten Ihre Verwandten und Freunde? Was machen Sie dort? Okay. Habt ihr Verwandten im Ausland? Hast du eine Verwandten im Ausland, Kayla? Verwandten is Frau, ano, di ba? Relative. Relatives. Habt ihr Mhm. Verwandten im Ausland? Meron ba kayong Ausland? relatives, sa ano, abroad? Abroad. Ihre viele, meine viele Verwandten, Frau. Many relatives in Deutschland. in USA. Mhm. Und was Mein- machen Sie dort? Was arbeiten Sie dort oder was machen Sie dort? Meine Schwester und Uh, mein Bruder ist in California und New York. mm. Ich habe hier in Philippinen. Was hast du? Ich kann nicht in USA. It's too stressig. Also, aber nur deine Schwester und dein Bruder in California, In New York, Frau. in New York. Aber deine Eltern? Meine Eltern is here. Is here, Frau. Still here. Mhm. Und wo leben sie? Yes, Frau. Here in my house. In Manila, oder? Yes, Frau. In Manila. Okay. Bist du ledig oder verheiratet? Ledig, Frau. Okay. Single. Okay, good. Okay, und du, Frau Gemma?
Ich habe meine Tochter in Deutschland. Mhm. She's, siya, Krankenschwester. Sie arbeitet. Sie arbeitet, ano nga ba yun? Sie arbeitet as Krankenschwester. Mhm. Tama Und ba yun? ja, sie arbeitet als Ay, Krankenschwester. as, Und seit wann? ich habe Sohn in USA. USA. Oh. USA. I have a son. Aber warum? Ich habe vier, Mhm. ano nga yun? 3 Tochter und ein Sohn. Oh. Abusin. Meine erste Tochter ist lebe in Quezon Province. Mhm. I wohne in Quezon Province. Und die zweite. Okay. And ano pa ba? Yung ano nga yun? My younger, my youngest younger Tochter is Ledish, Mhm. noch Ledish, und praktische real estate agent. Okay, ich habe Ano na ako, Frau? Ich bin 60 Jahre alt. So, siksik all na, grown up. siksik na po kayo? Yeah. Oh, Hindi. All grown up na sila. Wala eh. Galing. Aber warum möchtest du lieber in Deutschland gehen als in USA? Ich liebe Deutschland. Ich lebe in USA für 4 Jahre, Mhm. aber komme in Philippines in ano ba? 2004. 2004. Bumalik ako from New York ako. Bumalik ako ng Philippines 2004. Und was hast And du, then, was hast du in USA gemacht? I have relatives. What did I do in New York, in sa USA? Genau. Ich arbeitet. Ich habe Ich habe arbeitet und ich habe Studentin. Aral din ako dun. so you can say, ich habe dort studiert und gearbeitet. Yeah, ich habe dort Studiert. und gearbeitet. Student und gearbeitet. Mahilig kasi ako mag-aral. Kaya hanggang ngayon nag-aaral pa rin ako. Und wann war das letzte Mal, dass du in Deutschland warst? In Van Valde. Wann war das letzte Mal, dass du in Deutschland warst? When was the last time? Last time? Last year. Let's say year. This Yeah. Ano ba? Last December und February. Okay. So I just came back this year, 2020, February 25, 2025. So dapat
babalik na ako doon. Kaya lang, sabi ko doon sa anak ko, wag muna kasi mag-aaral muna ako ng German. Papasa ko muna yung exam. Dual citizen na po pala kayo. Ay, hindi ako citizen. Ano lang ako, ang tawag dito, lagalag lang. Tourist. Yung isa po. Senior citizen na po. Yun, senior citizen. Kala ko alam doon. Dual citizenship. Isang senior at saka isang Filipino. Dami mo kasi. Oo nga naman. Apo. Ah. Kaya mag-aral ka, Kyla. Maganda ang Germany. Maganda sa Europe kesa sa... Well, for me, mas maganda sa Europe kesa sa USA. USA na yan. Opo. Nakapagod po sa USA. Galing ka na rin doon, Kayla. No, April, May po. This year. Ah, Kapatid ko po dun sa New York. Doon po kami nag-Holy Week. so, yan eh. Ako naman yung isang anak ko, yung anak kong lalaki, Frau, nasa Pennsylvania siya. Matagal na siya doon. Ano na siya? Ilang taon na ba? Basta, more than 10 years na. Citizen na yung anak kong lalaki sa USA. Tapos yung anak kong babae, na siya, permanent resident na siya. Mag-file na siya ng German citizenship niya. Oh. Magkahiwalay sila. Pero dito ako sa Germany. Mamimili na lang po kayo. Kasi mas gusto ng anak kong babae na sa Germany ako kasi wala nga siyang kasama doon sa mga anak niya. Opo. Hopefully po, hopefully. Kita na lang kayo doon. Magkita tayo doon. Magkita tayo doon, Kyla. Oh, yes po. Saan ba sa Germany yung relative mo? In Frankfurt po. Okay. Nakarating ka na ng Germany? Not yet po, Frau. Ano na po yung lola ko dun? Parang 80 plus. Opo, parang citizen na din po siya dun. Parang 20 years old pa lang po siya. Nandun na siya nag-nursing po. Kaya 80 plus na po siya nandun. Never pa po nakauwi. Hala? Ayaw na umuwi. Opo, nandun na po settle. Ako naman, meron akong dalawang tita na nandoon sa Germany. Aside from my daughter, meron akong dalawang tita doon. Okay, Frau. Tama na yung chika. Record po ulit. So hier eine E-Mail von Andrea. Was glauben Sie? Warum ist Rons Cousine Andrea nach Costa Rica ausgewandert? Basahin namin, Frau. Ay, hindi pala. Yung ausgewandert, hindi ausgewachsen pala yung gewachsen pala yung nag-grow up na doon, nag-grow up. Yung ausgewandert is nag-immigrate siya sa Costa Rica. Sorry. Immigrate. Okay. So lesen Sie die E-Mail von Rons Cousine schnell. Ist Andrea glücklich in Costa Rica? Sprechen Sie im Kurs. Okay, so das. Okay, kannst du mal anfangen bis hier. Kennenlernen, Frau Gemma. Frau? Babasahin ko? Genau. Okay.
Lieberon. Dass du nach so langer Zeit mal wieder geschrieben hast. Ja, mir geht es gut. Du fragst, warum ich aus Deutschland weggegangen bin. Das ist eine lange Geschichte. Du weißt ja, dass ich auf dem Land groß geworden bin. Unser Dorf war weit weg von der nächsten Stadt. Als Kind hat mir das Dorfleben gut gefallen. Ich durfte das Pferd von unseren Nachbarn reiten. Das war toll. Aber später war ich nicht mehr glücklich. Ich musste sehr früh ausziehen, weil ich ja die Schule in der Stadt besucht habe und der Bus schon früh gefahren ist. Ich konnte meine Freunde aus der Schule nicht oft besuchen, weil der Weg zu weit war. Ich wollte weg, denn im Dorf war einfach nicht los. Ich habe von fremden Ländern geträumt, wollte Fremdsprachen lernen und andere Menschen kennenlernen. Ich war sehr romantisch. Ay, tapos na, Frau. Ikaw na, Kayla. Ich war sehr romantisch und hatte viele Illusionen. Nach der Schule habe ich eine Lehre als Reisebüro-Kauffrau gemacht. Und da konnte ich ein Praktikum in Costa Rica in einem Hotel machen. Das war unglaublich. Ein Traum für mich. Eigentlich war mein Aufenthalt auf 6 Monate befristet. Aber dann habe ich Joaquin kennengelernt und ich wollte nicht mehr zurück. Wir haben geheiratet. Bald war ich schwanger und unsere Ehe dauert jetzt schon über 10 Jahre. Ich bin nicht reich, aber ich lebe und arbeite gerne hier. Aber ich will nicht lügen. Manchmal habe ich Heimweh. Ich vermisse Deutschland und das Dorf, das Grün im Frühling, den Wald, das Brot, die Ordnung, ja, und natürlich die Familie. Komm mich bald mal besuchen, ja? Und bring deine Freundin mit. Ako dito nabasa. Heimweh. Who is Heimweh? Saan ba yung Heimweh dito? Ay, ito. Heimweh. Manchmal habe ich Heimweh. Das bedeutet Heimweh. Heimweh. For example, ang lugar tayo. Nasa ibang bansa. Heim is parang old, parang bahay. Mm. Yung ang tawag doon? Parang elderly home, parang Homesick. Yung mga No, homesick. Heimweh is homesick. homesick. Okay. Homesick. Heimweh. Geschichte. Ich vermisse. Sige. Geschichte. That is, sabi niya yan, that is a long story. Story. Or that is history. Story. Story, okay.
Ano po, Frau, yung ano? Sabi niya dito, als Kind hat mir das Dorf lieben gut gefallen. As a child, Mhm. sabi niya. I like Ano yung, the living in the village. okay. Dorf is village. Okay. Village. Sabi niya, our village was weit weg. Very far Mhm. from the next city. Yan. And then, ich dürfe das She's allowed to ride the fared from the neighbor. Horse. Great. Mm, But later I am not anymore happy. happy. I had to Get up early. Up early. early Get up early because, ayan, because because I have the school see other the school city. And Aga umaalis yung bus. aga umaalis. okay, early maalis. I could not visit my friends from the school Friends. often because far. they are far. They are Okay. far away. Mhm. I would like to be away. I would like to be away. Then im Dorf war einfach nicht lustig. Because in the village is nothing, parang walang nangyayari. There's nothing. Mm. Is having fun. I have a dream of foreign countries. Foreign countries. Would like to learn. Learn how to speak No, I would like foreign to learn the foreign language and language. learn other people or get Oh. to know other people. It was very romantic and I had a lot of illusion. After the school, I have a Lehre als Reise. Was without Raise is letter is teacher. no Lehre. Ay, Tutor. habe ich eine Lehre als Reisebüro Frau Gemma. Oh, I have learned, parang nag-aral siya ng Reisebüro. Travel yan, di ba? Reisebüro. Parang office. Travel. Office. Frau Gemma. Und da konnte ich ein Praktikum. Ayun, nag-praktikum siya sa Costa Rica. Sa hotel. Unglaublich. Was bedeutet unglaublich? That was unglaublich. Unbelievable. Oh, okay. Glaub is I believe, di ba? Ich glaube. Unbelievable. Ein Traum, my dream for me. Ein Traum für mich. My dream for me. Eigentlich. Ano ba yan? Ano ay eigentlich, Frau? Actually. Actually, okay. Ito, befristet, Aufenthalt, auf 6 Monate befristet. Mein Aufenthalt auf 6 Monate befristet, sabi niya. So actually, my stay was limited to 6 months. Okay. Yung Aufenthalt, yung stay yan. But then, Tapos yung befristet is limited. Okay. But then, nakilala niya si Joaquin. Genau. Okay. And I don't want to go back anymore. We had Ayun.
married, Nag-asawa sila. Married. and soon I get pregnant. I got Schwanger. pregnant. Pregnant is schwanger. Genau. Ich bin schwanger. Okay. Our relationship now already about 10 years. 10 years. I am not rich, but I love and I work here. But I will not lie, Lügen. Lügen is lie. Sometimes I have homesick. I miss Germany and the village, the green in the Frühling, the Is forest, ruling is Spring. springtime. the forest, the bread, or the yeah. Autumn is Order. or Like yeah. that, all. Yeah. Okay. British die Familie. From Okay, Mischwald macht besuchen, ja? Jetzt ist die Frage, wo hat Andrea zuerst gewohnt? First, Before sa ano siya doon? Sa, yun nga, yung village. Nein. The Ah, land. hindi. Whoa. So after Whoa, where of is them first? land. Oh, After nun. land. Mhm. Dort. Half them land. Dort. Growth. Ano yung Dort? Ano ba? Wait lang nga. It's, ayan. Okay. Kala ko ibungin ito. Okay. So of them land. Okay. Warum wollte Andrea weg? Why did, ano siya? While, ay, gusto niya ano ba yan? Ay, dream niya mag-get trapped in foreign countries eh. Ich habe von fremden Ländern geträumt. Geträumt. Wollte Fremdsprachen lernen. Okay. That. Pag sinabi mo yun, Frau, paano mo sasabihin yung Andrea dream of going to another country? Andrea Traume? Andrea träumt Träumt. Träumt? of Oo nga, Andrea Träumt. Of fremden Ländern, for example. Ich habe vom fremden Ländern geträumt. So Andrea hat, you can say, Andrea hat Andrea. von fremden Ländern geträumt. Und wollte sie Fremdsprachen lernen und andere Menschen kennenlernen. Andrea hat fremden Ländern. Okay, so was hat Andrea nach der Schule gemacht? Ano yun? Was hat Andrea nach der Schule gemacht? After the school, anong ginawa niya? Anong ginagawa niya after school? Nach der Schule Ayun. habe ich eine Lehre. Reise. Lehre als Reiseberufskauffrau. Dem. Warum ist sie Ja. in Costa Rica geblieben? Okay. Bakit? Nag-asawa na siya doon. Asa na? Weil Si Dort. sie Weil sie geheiratet haben. Or you can say, weil sie dort lebt, arbeitet und eine Familie hat. Ulit, Frau? Ano yun? Weil Weil sie sie dort lebt
arbeitet und eine Familie hat. Eine Familie hat. He loves her work and No, because she has their, she loves their, She loves it. she has work and she has a family. Und was Familie Was? sie? Die Familie. Ayan, sabi niya dyan. Deutschland. Ich vermisse Deutschland und das Dorf. Genau, so sie Das Familie Deutschland Deutschland. und das Dorf. Genau. Okay, good. May time pa ba? Okay. So here, explain ko na ba to? Kaya niyo pa ba? Naku, ayan na si Prof. Modal Verben. Itong formen von Okay. modal verben. Sige na, kasi weekend naman. May time kayo para. So na ba yun? Modal, anong page, anong chapter yun? Wait lang, hanapin ko lang. Aray ko. Präteritum 66. Chapter 66. Hindi, site yung 66. Pero chapter 7 on Ay! 27. Okay. Okay, so Präteritum modal verben. So Präteritum gestern, früher, chichirichi. So mga nangyari na siya. Versus heute, Präsens, jetzt oder mit 35 Jahren. Okay, so here, sabi niya, es gibt kein Präteritum von möchten. Heute möchte ich einen Wein. For example, gestern wollte ich ein Bier. So, sa möchten, wala tayong Präteritum. Pero, instead of möchten, you can use the wollten. Okay. So, dito sa ating Präteritum na modal verb, wala siyang mga umlaut. Nawala yung mga umlaut. And then, always remember yung endungin ng ating conjugation ng verb sa preteritum or sa mga regular verb preteritum, ganyan lagi ang endungan. Ganyan. Okay. Parang conjugate din po. Oo, ganyan ang conjugated verb ng preteritum pag regular verb. So same lang din siya So sa yung nasa dulong row, Frau. saan. Ayun. Ito yung endung. Oh, Yan. So ganyan ang endung niya. Okay, so wala siyang So yung konin is can, right? So pag sa English, preteritum na can. siya, magiging could. Good. Okay. Sige. Pag could, yun na yung may umlaut? Wala siyang Walang umlaut. Pag preteritum, could. Okay? So pag nangyari siya, gagamitin niyo yung pag nangyari na siya is content. Wala siyang umlaut. Kasi pag may umlaut siya, yun yung parang nagre-request kayo. Yun yung conjunctive. Okay. Pag may umlaut, yun yung request, forschlag, yun yung imagination, ganun, dream, ganun. Doon yung ginagamit yung may umlaut. Pero pag nangyari na siya, gagamitin nyo yung preteritum na nagkukwento kayo na nangyari na sa buhay nyo. Is ito, walang umlaut. So ito, pwede nyo siyang gamitin in speaking or sa writing. Si preteritum kasi ginagamit natin siya sa writing, mostly sa writing, pero
sa mga report, ganun, yung mga libro, books, novel, ganun. Do Yun not, yung pretérito. oo. Pero yung sa speaking, di ba, ang ginagamit natin is si present perfect, si PP. Yung mga past tense. So, sa past tense. Okay. So, si können, I könnten is could. Si mussten is had to. Had to, have to, ganun. So, have to. Had to. Had to. Dürfen. Preteritum na siya. Okay? Si dürften naman is, Allowed. parang were allowed. Nangyari na siya, were allowed. Mm-mm. And then si wollten is wanted. Wanted. Oo. Wanted as in, I want. Oh, Past tense ng I want. Wanted. I wanted to go to Germany but I don't have money. Okay. Sakay na lang tayo sa bangka. Sollte naman should. So, Should. okay. So, ayan. Diyan ginagamit natin si preteritum. So, Beispiel dito. Ich musste also ich war ledig und hatte keine Kinder und viel Zeit. So, I was single and Single. children and have a lot of time. So, before, ich musste nie kochen. Before, I don't have to cook. Aber jetzt, ich muss jeden Tag kochen. Kasi verheiratet na siya, may 4 na siyang anak, wala na siyang time. Mm. So, everyday kailangan niya mag-work. Pero before musste. So, kita niyo yung pagkakaiba. So, I could go to the cinema every day, aber jetzt, ich kann nicht oft ins Kino gehen. So, ngayon, di na siya makapunta. Before, she could go to the cinema. Okay. Ich durfte keinen Alkohol trinken. So, I were not allowed to drink alcohol. Ich darf keine Schokolade essen. So, dito naman, I am not allowed to, Mabana. Eat chocolate. So, before, ich Ich wollte bin. I don't wanted to have children. Aber jetzt, ich möchte noch ein Kind. So, pag presence, yung möchte, mangyayari pa lang. Ito naman, si wollte, nangyari na siya. Okay. Ich wollte nie Mutter sein. I don't wanted to be a mother. Dito naman, ich will eine gute Mutter sein. So, I want to be a good mother. Okay. Und dann, ich sollte viel lernen, hat mein Vater gesagt. So, before, she should learn a lot. Her father said. I should learn. Ngayon naman, I should do a lot of sports. My doctor said. Ganun. So, walang preteritum yung möchten ha. Instead, gamitan nyo siya ng wollten. Okay? So, alles klar. So, gawa tayo ng konti lang. Ito, ano nyo lang naman to. Okay. So, I think, ich glaube, madali lang yan. Ano-ano nyo lang naman to eh. Dito. Sabay kasi may pipiliin kayo. Okay. Okay, Sprachen lernen für den Job. Welches Modalverb ist richtig? Schreiben Sie in der richtigen Form. Okay.
Okay, so letztes Jahr lang ich in der Exportabteilung arbeiten. So last year I worked in the export department. I could or I wanted to. I wanted pala. I could. I wanted to. Kasi may dito, Last ako year. blank is, Oh. but I could not, parang sabi niya. But I am not allowed, parang ganun. So dito is I wanted, volte. Wollten. Kasi may aba. Wolte. Is it Wolte kasi Frau, ish to, di ba? Yung subject. ish? Oo. Okay. In the export of the. Aber ich. So, Ay. Aber ich. ab nicht, weil ich kein Französisch. So, but Musen yun. Aber ich muse. no, music is have, Mus. parang music, I have to. kailangan mong gawin. Ah. Your Durf. dusted is not, hindi ka allowed. Allowed. Oo. Durf. Okay. Aber ich durfte. Aber ich durfte nicht, weil ich kein Durfte. Französisch. Konnte. Because I am not. Could not. Konnte. Wir arbeiten nämlich mit Frankreich zusammen. So we are working with French. French people. So therefore, deshalb have to or could. I could Francis. Musste. So Musste. I have to learn French. Genau, ich musste. Zuerst musste ich zweimal pro Woche in der Firma lernen. Nach 2 Monaten lang After ich auch nicht 1 minute. Französisch. Con. So, I konnte. Conte. After 2 months. okay. Lang ich einen Sprachkurs in Frankreich machen. Musste. Ich musste 2 Wochen Urlaub nehmen. Dann lang ich nach Paris fahren. Wollte. Volte. I think ich musste why I have to take 2 weeks vacation. Then I could. Konnte ito. I could travel back to Paris. Then I could travel back. Sprachkurs lang ich jeden Tag Hausaufgaben machen. In the language course, blank every day make homework. Musste. Ich blanken alle Sehenswürdigkeiten in Paris besichtigen. I have all the tourists. Musste oder wollte? Ano nga yung besichtigen, bro? To visit, to show, to look. Besichtigen? Visit. Visit. Besichtigen. I Want. would want. Wollte. Ich wollte gerne all. Aber das blank ich nicht genug Zeit hatte. because I Konnte. don't have much. Konnte. Okay. Nach 2 Wochen blank ich viel sprechen. After 2 weeks. After 2 weeks. Kaya na niya mag-speak a lot. Konnte ich viel sprechen und verstehen.
Und Nakaintindi na siya. Und dann ich. auch in der Sportabteilung arbeiten. Und ich Dorf. Allowed na yan. Durfte. und ich dort Then, dann auch in okay, gut. So die andere, das ist eure Hausaufgaben. Yung 1 und 3. Okay? okay. 1 und 3. Okay. Gut. Danke. Und dann könnt ihr auch bitte Sätze schreiben von konnten, mussten, dürften, wollten, sollten. Tig one sentence. About Ilan? tig lang po. Sets. Any Sätze. About your life happen. Nangyari sa inyo. Habo. Mm. Pas. Oh. Pretérito. Patay. Okay, good. Okay. Das ist alles. Gute Nacht, Frau. Na, spoken Das ist Bis, ano ba? sa Montag. Bis Montag. bis Montag. Tschüss. Tschüss.